Nachher haben wir einen Song reingenommen, auch unveröffentlicht. Das war ein Outtake vom Cut-Up-Album, wo einen Arbeitstitel hat, «Broken Soul». Der Song wird nicht so heißen, ganz sicher nicht. Wo bist du heute Nacht? Ich hab dich lang nicht mehr gesehen. Mein Kopf ist so schwer und so voll und mein Herz tut mir weh. Gib mir noch eine Chance, wenn es überhaupt noch eine gibt. Komm zurück oder nimm mich mit. Unveröffentlichte Songs auf einer Bühne stellen von so einer Verletzbarkeit, wie das eben der Broken Soul hat, das tut mich immer herausfordernd, sehr. Aber ich kann gar nicht sagen, warum. Es ist so, man geht so in ein neues Land und man lotet irgendwie etwas aus und ist gleichzeitig im höchsten Maß verletzbar. Also ich weiß doch nicht, was ich da sagen. Es ist ein Song, den ich unglaublich gerne habe, aber wo ich mich immer auch ein bisschen fürchte davon. Ich weiß nicht, ich kann es wirklich nicht erklären. Es gibt einfach ein paar Songs, die vielleicht in einen Raum hineingehen, von der Seele. Irgendwie wie ein Zimmer belegen von einer Seele, von meiner Seele, wo man lieber vielleicht nicht allzu fest damit konfrontiert ist. Aber es ist ja meine Realität, dass ich glaube, meine Ängste und so probiere zu bannen, indem dass ich Songs schreibe oder Geschichten schreibe oder Texte und Bilder male. Dass ich so eine Plattform habe, mir gewisse Sachen vom Leib zu schreiben.